für den morgigen Sonntag Kantate und da geht es natürlich um das Singen. Um das Singen allerdings nicht als wunderschöne Kunst, sondern um das Singen als Bekenntnis. Als Bekenntnis zu Jesus, als dem Friedenskönig und als Lob für Gott. Wenn dieser Gesang nicht mehr erklingen würde, dann müssten die Steine schreien, stellvertretend für die Menschen. Die Steine des im Jahre 70 von den Römern zerstörten Jerusalem und die Steine und die Trümmer all der Städte und Dörfer, wo heute Menschen täglich in Angst leben müssen. Als Jesus sich schon dem Abhang des Ölbergs näherte, begann die Schar der Jünger freudig und mit lauter Stimme Gott zu loben, wegen all der Machttaten, die sie gesehen hatten. Sie riefen: Gesegnet sei der König, der kommt im Namen des Herrn. Im Frieden, im Himmel Friede und Ehre in der Höhe. Da riefen ihm einige Pharisäer aus der Menge zu: Meister, weise deine Jünger zurecht. Er erwiderte: Ich sage euch, wenn sie schweigen, werden die Steine schreien. Thank you.
Lasset uns bieten. Schöpfer von Himmel und Erde, dich preisen alle deine Werke. Lass uns nicht stumm bleiben unter den Geschöpfen, die dich preisen, sondern mache unser Leben zu einem Lobgesang auf deine wunderbare Macht und Güte, die du gezeigt hast in Jesus Christus, deinem auferweckten Sohn. Dir sei Ehre in Ewigkeit. Gott, von dem jedes heilige Verlangen, aller gute Rat und rechtes Wirken kommt, gib deinen Dienern jenen Frieden, welchen die Welt nicht geben kann, auf dass unsere Herzen an deinen Geboten hangen und wir also durch dich bewahrt gegen Furcht vor unseren Feinden unsere Zeit in Ruhe und Frieden verleben mögen. Durch das Verdienst Jesu Christi, unseres Heilandes. Amen. Erleuchte unsere Finsternis, wir bitten dich, o Herr, und behüte uns gnädiglich vor allen Anfechtungen und Gefahren, um der Liebe deines einigen Sohnes, unseres Heilandes Jesu Christi willen.